Meine Meinung zur Fallout Anthology Box. Drin ist natürlich Fallout, Fallout 2, Fallout Tactics 3, Game of the Year Edition und Fallout New Vegas Ultimate Edition. Hat mich 48 Euro im Mediamarkt gekostet und ist natürlich hier diese coole Bombe drin. Schauen wir mal rein. Das sieht schon schick aus. Muss man erstmal ein bisschen umbiegen, die Scheiße hier. Hoho. Ja, so sieht das gute Stück aus. Holen wir es mal raus. Oh, ist nicht so schwer. Natürlich nichts weiter drin. Hier haben wir die schöne Mini-Nuke. Sieht auf jeden Fall sehr cool aus. Sehr schön lackiert, ist aber komplett natürlich nur Kunststoff. Auch hier so die Schräubchen, das ist alles nur Plaste. Aber auf jeden Fall eine coole Idee, finde ich. Irgendwie kann man das hier sicher aufmachen. Ach, das kann man einfach abziehen. Und da drinnen haben wir dann einen kleinen Pappschuber und in dem Pappschuber hier sind die einzelnen Spiele, aber bei Fallout 4 ist natürlich noch nichts drin. Ist natürlich sehr nice. Please Stand By, 10.11.2015. Kann man dann die CDs hier, die DVDs oder wie auch immer das ausgeliefert wird, reintun. Bei der Ultimate von New Vegas, da sind die Datenträger für New Vegas drin. Fallout 3, auch ein Datenträger drin. Auch hier Fallout Tactics. Fallout 2 mit Datenträger und auch noch Fallout 1. Und dann gibt es dazu auch noch einen schönen Key, wahrscheinlich für Steam. Den werde ich jetzt aber nicht zeigen. Nur ein bisschen Werbung, Dishonored, Doom, 2016 geht's scharf. Hier haben wir die schönen Fronten von Fallout, Fallout 2, Fallout Tactics, Fallout 3, New Vegas, ja, Fallout 4. Auf der Unterseite gibt es ein kleines Batteriefach und ein kleines Plastikstückchen, was die Kontakte von der Batterie unterbricht. Wenn man bei der Batterie unten das Plastik rausgezogen hat, kann man dann hier auch drücken. Und dann gibt es einen kleinen Soundeffekt. Ja, also ich finde es ziemlich cool, wenn man Fan von Fallout ist. Natürlich jetzt taktisch released, so kurz vor Fallout 4. Auch mit dem Pappschuber da gleich für Fallout 4 finde ich auch ziemlich nice. Da habe ich die Pip-Boy 3000 Edition davor bestellt, da bin ich dann auch mal gespannt. Und ich finde auf jeden Fall schickes Teil. Und passt auch schick in mein Regal.